derartige Sinnlosigkeit des Lebens. Geburt und Tod. Dazwischen ein fröhlicher oder verzweifelter Überlebenskampf nach Anerkennung, Wohlstand, Glück, Frieden oder Zufriedenheit. Nach einem schlanken, wohlgeformten Körper. Nach Familie. Ja. Da laufen wir dahin. Als kleine Ameisen. Oder Menschen. Als Bäume laufen wir nicht. Wir haben unsere Träume oder auch nicht. Unsere Vorstellung oder keine. Ein absoluter Sinn im Sein und im Nichtsein. Die Menschheit wird einst aussterben. Bestimmt. Alles, was kommt, das geht natürlich wieder. Oder alles, was geht, kommt wieder. Dann gibt's halt die Munchen vielleicht nächstes Mal. Den Homo sapiens in 30 Oktrilliarden Jahren auf einem anderen Planeten. Sieht vielleicht ein bisschen anders aus. Oder ähnlich. Wer weiß es? Ich nicht. Ich fantasiere. Und in der Zwischenzeit? Was bleibt anderes übrig, als die Sinnlosigkeit zu genießen? Sich einen Kopf drüber zu machen? Wie man es besser haben werden könnte oder wie die Welt anders sein könnte. Ja, wenn ich regieren würde, dann wäre alles besser. Nur ich regiere leider nicht. Oder doch, wenn ich nichts will, regiere ich. Und wenn ich was will, bin ich ein armer Wicht, der nicht zufrieden ist mit dem, wie es gerade ist. Das ist auch schon möglich. Als mögliche Möglichkeit der Erfahrung, unzufrieden zu sein. Oder mal wieder zufrieden für einen Moment, wieder nicht. Es fließt dahin, in einem ewigen Strom. Die Gegenwart muss so sein, damit die Zukunft so sein kann, wie sie schon ist. The great Sinnlosigkeit, die großartige Sinnlosigkeit, ist die Freiheit, die keiner haben kann.